Was ist nun aus mir geworden? Ich bin ein Affe! Ich bin ein Gorilla und irgendwie habe ich keine Beine. Yo, jetzt bin ich grün! Man würde meinen, an dieser Hand fehlt was, aber... Und weil wir keine Beine haben, müssen wir uns natürlich mit den Armen fortbewegen. Und ja, heute spielen wir Fangen. Du bist der Fänger, oder? Ja, fünf Sekunden wegrennen. Okay, go! Okay. Eins, zwei, drei. Jo, fünf, die kommt jetzt schon lang, komm jetzt! Auf, Digga! Oh, shit! Hey, hast du mich gefangen? Ja, Bro! Ja, Digga, verpiss dich! Ich fang dich, du Hund! Oh nein, scheiße! Ich bin runtergefallen! Ich komm doch wieder hoch! Gib mir deine Hand! Zack, zack, zack! Bam! Und du musst mich fangen! Komm doch her! Du Dreckiger! Wo bist du? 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 Ich bin immer nicht drüber, Digga! Ah, f***! Hör, Digga! Zack! Hey, nein! Digga! Lass dich in Ruhe! Scheiße! Wo bist du hin? Wo bist du hin? Das kann doch nicht sein! Das kann doch nicht sein! Zack, Alter! Das kann doch nicht sein! Das kann doch nicht sein! Hä? Hä? Huch, huch! So kleine Schillampe! Oh, shit! Ah! Lass mich an! Digga! Lass mich an! Ich halte mich wieder in die Sackgasse! Ja! Digga! Digga, wie? Oh ja! Zack! Ja! Boah! Du hast mich doch nicht gefallen! Du! Du hast dich doch nicht gefallen! Du hast doch nicht gefallen! Scheiße! Juh, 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 juh! Hey, Digga! S***! Tack! So, und jetzt erst mal ne runde Parkour! Parkour! Digga, ich kann nicht so mal so hoch jumpen! Du musst mit voller Wucht glauben, dass es geht! Okay, ich schau kurz, dass hier kein Hindernis ist in mein Zimmer. Ja, okay. Oh, f**k. Ich bin an meinem Kabel hängen geblieben. Guck mal, weißt du, wie hoch das ist? Siehst du das? Das ist ultra hoch, ja? Ja, Gott, ich hab das nicht. Oh, f**k. Okay, ich schaff das jetzt. Im Kabel, ja, gell. Nein, was war das? Ja, ich hab's geschafft. Geh da weg, geh da weg. Versuch dich zu halten, Mensch. Oh, f**k, das war nicht mal close. Wohin gehen wir eigentlich? Hier. Da runter, oh, f**k. Ja, das ist mir irgendwie gespannt. Oh, oh. Was ist da? Du bist da. Oh, oh. Let's go. Was ist das? Oha, Riesenkristalle. Digga. Ach, Digga, ich komm nicht vorwärts. Sack. Ey, du Elender. Ja. Das ist nicht dein Ernst. Hör. Hä, was ist das hier? Digga, das war gut. Digga. Wie ne? Danke. Oh. Shit. Nein. Oh. Shit. Digga, wie? F**k. F**k. Nein. Nein, Alter. Komm nicht voran. Was für? Ich hab dich doch verriert gerade. Was soll die Scheiße? Ey, F**k. Digga, ich bin über dir. Ja, okay, komm. Ja, Mann. Mach mir so in der Luft high five. Ja, okay. So warm und zack. Drei. Drei. Eins. Drei. Eins. F**k. Eins. Eins. Digga. Rutsch mal da. Ja. Wuuuuh. Ich glaube an dich. Weee. Nein, Digga. Vielen Dank an meine Kanalmitglieder Anonym, Delibuya und Fatih. Und natürlich auch vielen Dank an meine Bimos. Danke für den Support. Vielen Dank an meine Kanal bought. Vielen Dank. Danke. steh-